So, also wenn wir mal so gucken. Außen ist es ja schon gut dunkel und ich schätze mal innen saftig, also außen knusprig, innen saftig. Dann jetzt mal probieren. Ja, ist gut, kann man essen. Hab das jetzt. Und es ist so 10 nach halb 11. Eine halbe Stunde drauf gehabt. Klar kann man es noch würzen, aber ne, Outdoor-Fleisch hat auch so ein leicht trauriges Aroma, wie gesagt. Ist nicht ganz trockene Holz. Ja. Das ist auch mal echt was süß. Aber ja, schmeckt gut. Kann man essen. Aber lasse ich noch ausbrennen und nachts dann noch ein bisschen ablöschen mit meinem Trinkwasser. Ich habe ja noch einen Checkpoint unterwegs, den ich nochmal auffüllen kann. Ja, wie gesagt, mache heute nicht lange. Ist ja nur mal eine kleine Nachtwanderung und was zu essen. Ja, okay. Dann melde ich mich vielleicht nachher nochmal. Und ja, ich esse erst mal.